Guten Morgen, Leute. Die neue Woche beginnt mit einem Abschied. Ich bin noch hier in Lübeck, aber muss mich jetzt leider von dem guten Kurt wieder trennen. Und dann geht es kurz für, anderthalb Tage in die Heimat nach Eisenach. War auf jeden Fall sehr schön. Danke für die Gastfreundschaft. Sehr gerne. Hab dich lieb. Ich dich nicht. Nein, dumme Taube. Nicht über die weiße Linie am Bahnhof treten, das weiß man doch. Auf meiner heutigen Fahrt muss ich ganze dreimal umsteigen und ich hoffe einfach wirklich, dass alles pünktlich ist und ich nicht irgendwo dann noch stundenlang warten muss auf irgendwelche Anschlusszüge und dann wieder was verpasse. Also drückt mir die Daumen. Dieser Zug endet dort. Inzwischen bin ich nach über 5 Stunden Fahrt in verschiedensten Zügen der Deutschen Bahn endlich hier im guten alten Eisenach angekommen. War jetzt gerade noch mit der lieben Mona, einer alten Schulkameradin von mir, eine schöne Eisschokolade trinken und gleich geht's aber auch schon wieder nach Hause. Circles never leave me alone. Say I don't answer the messages, I pick up my phone. Say we all need some time just to settle down, won't you? Der Grund, dass ich für so eine kurze Zeit, nämlich nicht einmal 24 Stunden zurück in meine alte Heimat nach Eisenach musste, ist leider ein eher unerfreulicher. Und zwar musste ich vor Gericht als Zeuge aussagen und dann ist heute der Angeklagte nicht einmal erschienen. Yay, tolle Sache aber auch. Dann bin ich gestern und heute jeweils 5 Stunden Bahn gefahren für nichts und wieder nichts. Somebody rolling boulevard down and making it count for efforts I can't explain. Ballin' and feeling we drown and never been humble by playing the fighter. Never been broken, never been bad, it suddenly changed. Ich bin in den letzten paar Tagen so viel Bahn gefahren, dass es mich inzwischen einfach nur noch auslaugt. Ach, ich will zurück nach Köln. Oh hey, guck mal, das ist meins. But telling myself while I held it, I write shit. When you sit there with your long legs, but bitching about something I don't know. Then you walk away, realizing it's so predictable where we just won't go. And that's wedding bells in a chapel. Been nibbling on the wrong apple. Yeah, endlich zurück in Köln! Leute, die über Headset telefonieren, sind echt lustig. Eben ist eine Dame an mir vorbeigelaufen. Und wenn man nicht Bescheid weiß, dass sie gerade mit jemandem telefonieren, kommt es echt creepy rüber, wenn die einfach allein durch die Stadt laufen. Och, Papa, ich weiß doch. Mann, jetzt schrei mich doch mal nicht so an. Come on. Yeah. Got some shit on my chest. 9 Uhr morgens. Zwar kein Wölkchen am Himmel, aber der Mond. Ein weiterer Praktikumstag ist zu Ende. War gut, wie eigentlich immer. Und jetzt bin ich auf dem Weg zu Mikko, meinem quasi besten Kumpel hier in Köln. Keine Ahnung, ob man es mir ansieht, aber ich bin ein bisschen krank. I've been living off delusion, cause I heard it's healthy. Pockets growing, labels talking, hoes been far from stealthy. I'm still slightly flying under radars. I practice like... Mikko? Ich stehe vor eurer Haustür, aber irgendwie macht mir niemand auf. Das finde ich jetzt aber nicht nett. Ja. Kann sein, dass eure Klingel nicht funktioniert oder so. Ne? Ich hoffe, meine Haare sehen ja so gut aus. Natürlich, sie sahen nie besser aus. Nicht, dass du es rausschneiden musst. Warte, ich komme einfach nochmal hoch in einer halben Stunde, wenn du deine Haare gemacht hast. Okay. So, ich bin jetzt im Haus. Oh mein Gott, hallo, wer ist denn Tobi da? Was für eine Überraschung. Oh mein Gott. Was für eine Überraschung! Moin, wir haben uns verhältnismäßig sehr, sehr lange nicht mehr gesehen. Stimmt. Wir haben überlegt, dass ich sonst ständig bei euch bin. Ja, alles klar. Komm, lass mal rein. Der gute Marco ist jetzt auch noch nach Hause gekommen. Hi. Und jetzt machen wir uns einfach zu dritt noch einen entspannten Abend. Yeah! Abonniert ihn! Okay. Abonniert ihn! Dankeschön, Miri. Dankeschön, Mikko. Ihr habt's gehört.
gerade mal wieder ein bisschen auf Entdeckungstour hier in Köln. Das mache ich total gerne. Einfach losfahren und an irgendwelchen Bus- oder Bahnhaltestellen aussteigen. Und hier an der Universitätsstraße, ich schätze einfach mal, ich weiß auch nicht, wie ich da gerade drauf komme, aber dass hier irgendwo die Uni in der Nähe ist, ist ein wunderschöner und richtig großer Park. Und da, wo ich gerade rauskomme, und auch da hinten scheinbar, wirklich sogar Wald. Ich finde das total schön, wenn man mitten in der Großstadt dann auf einmal so eine grüne Oase hat. Also ich glaube, ich bin hier quasi im Central Park Kölns gelandet. Und da fliegt eine Drohne. Der Kerl fährt auf seinem Motorroller mit Handwagen hinten dran durch den ganzen Park und verkauft Beck's Lemon. Also hier in Köln müssen sich die Leute scheinbar nicht mehr ihr eigenes Bier in den Park mitnehmen. Wenn man selbst aus einer Großstadt kommt, kann man wahrscheinlich gar nicht nachvollziehen, wieso ich hier von allem immer so fasziniert bin, aber ihr müsst euch mal in meine Situation versetzen. Ich komme aus einer Kleinstadt, wohne nicht einmal in dieser Kleinstadt, sondern in einem kleinen Dorf in der Nähe dieser Kleinstadt, wo wenige Busse am Tag fahren und mir hat es dann nie wirklich gefallen und ich wollte immer schon in die Großstadt und habe mich immer schon, wenn ich im Urlaub in irgendwelchen großen Städten war, dort wohler gefühlt als eigentlich zu Hause und jetzt geht für mich einfach so ein Traum in Erfüllung, dass ich selbst in so einer großen Stadt leben kann. Und deswegen weiß ich das alles unglaublich zu schätzen, wie mobil man hier ist, wie viele Menschen hier leben, wie viel man hier einfach erleben kann. Und für mich ist das einfach total beeindruckend. Okay, zur Liste meiner Lieblingsorte in Köln ist wieder mal einer dazugekommen. Heute Nachmittag war ich nochmal in der Stadt und habe mir dort, so am Anfang des Monats, wo man ausnahmsweise mal noch ein bisschen Geld hat, was Schönes gegönnt. Und zwar... neue Vans! Ich habe sowohl mein Longboard als auch mein Pennyboard mit hier in Köln, bin aber bisher noch fast gar nicht zum Fahren gekommen. Und das müssen wir ändern. Es tut total gut, mal wieder auf dem Board zu sein. Ich bin viel zu lange nicht mehr gefahren. In the merry-go-round, even though I'm grown, I know I'm still a child at the bone, cause I'm merry-go-round. Es ist Samstag, Tag der Deutschen Einheit. Und fantastisches Wetter gleichzeitig. Hier ist so viel los. Ich bin so froh, dass ich noch mal rausgegangen bin. Fast wäre ich einfach den ganzen Tag zu Hause geblieben und hätte gezockt. Und das war natürlich jetzt viel aufregender. Die Domplatte ist einfach sowas von perfekt zum Longboarden, als wäre sie einfach nur dafür gebaut worden. Ich bin mir nicht 100% sicher, aber ich glaube, der Mann da rechts ist Jorge. Ich habe ihn gerade noch mal reden hören und ja, es war tatsächlich Jorge. Oder wie auch immer man diesen Namen ausspricht. Lustig, wenn man hier so trifft in Köln. Jetzt ist gerade an mir auch noch André Schiebler von Ape Crime vorbeigelaufen. Aber auch ihn habe ich nicht angesprochen, weil ich einfach weiß, wie oft solche Leute in der Öffentlichkeit angequatscht werden und wie belastend das auch für die sein kann. Deswegen wollte ich ihn einfach nicht stören. Ich bin jetzt doch nicht mehr alleine unterwegs, sondern habe jetzt noch die gute Ju. Die gute Yuki getroffen, die heute übrigens Geburtstag hat. Alles Gute! Na der Herr! Hi, ich bin Marco, ihr kennt mich. Schön, dass du auch hier bist. Ich denke, du wirst jetzt ein bisschen mit uns rumchillen. Ich denke schon. Ja. Darf ich mal fahren? Klar. Ja! Und so schnell wurde mein Pennyboard gestohlen. Schade! Yeah! Dankeschön, ich dachte, ich sehe es nie wieder. Ja, was geht? Hier auf der Domplatte ist gerade echt viel los, ja.
Und ich dachte mir, ich gehe mal ein bisschen mit euch spazieren. Ja, ein paar von euch dürften mich erkennen. Da ist der Tobi. Du kriegst die Kamera nicht wieder. Viel Spaß damit. Ja, das ist jetzt also mein Kanal, Freunde. Das ist eigentlich ziemlich konsenslos, was ich euch hier sage. Wisst ihr, da sind halt so mega nervige Leute, ne? Was möchtest du sagen? Keiner. Hi. Sie hat ja echt nicht viel zu sagen. Ich wünsche euch alles Tolle auf seinem Kanal. Ja, der wird hier mal wieder regelmäßiger Videos machen. Ja, das ist aber momentan... Der hat irgendwann gesagt, ja, ich möchte die haben. Der hat irgendwann gesagt, ich hab keinen Bock mehr auf meine Zuschauer. Ne? Twitter-Fotze. Ja, ich bin Twitter-Fotze. Nein, nicht aufmachen. Oh, Entschuldigung. Kann ich die dadurch zerstören? Erst sehe ich Roche und jetzt laufe ich selbst rum wie Roche. Und den anderen Schuh. Okay, lass einfach auf. Okay, ich hatte schon bessere Ideen in meinem Leben. What the fuck? Du bist nicht, ich kenne dich nicht mehr. Staffel 2, wenn ich das Video finde. Das geht doch voll gut. Wenn ich das kann, kannst du das jetzt recht. So, wir sind jetzt noch hier bei Starbucks. Haben wir noch. Jo, hi. Hallo, wir sind jetzt Tobi. Hallo. Haben wir noch den. Oh mein Gott! Nico. Das ist Rione und Lena. Lena. Das ist Branislav. Was redest du eigentlich? Branislav. Oh mein Gott. Das ist Branislav. Ich bin was verpasst. Was ist Branislav für ein Name? Hallo, ich bin Branislav Sins. Ich bin unser Halter. Okay. 3 Uhr morgens bin ich jetzt noch bei Viri. Jo, was geht? Und wir schauen uns ein paar Videos von Djibouti Dubs an. Falls ihr den Channel nicht kennt, ich verlinke ihn in der Videobeschreibung. Es ist super lustig. Und damit würde ich sagen, war es das für Samstagabend. Yay. Mach die Toilette noch. Ja, Leute, so werden Streitigkeiten hier in einer YouTuber-WG ausgetragen. Sonntagabend. Ich habe die letzten paar Stunden damit verbracht, dieses Video hier fertig zu schneiden. Sonst habe ich heute eigentlich nicht viel gemacht. Und deswegen war es das auch schon wieder für diese Woche. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Lob, Kritik, Verbesserungsvorschläge unten in die Kommentare. Und wir sehen uns hoffentlich nächste Woche wieder. Haut rein! Und jetzt super Zoom out! In the merry-go-round, even though I'm blown, I know I'm still a child at the bone, cause I'm merry-go-round. Even though I'm on my own, I'll always be a child at the bone.